Redewendung des Tages außer Rand und Band. Diese Redewendung führt uns zu den Fassmachern und Böttchern. Und mit Rand und Band waren die Bänder gemeint, die ein Fass zusammenhalten und mit Rand war der Boden und der Deckel eines Fasses gemeint. Außer Rand und Band geriet also ursprünglich nur ein Fass.